So, Level Nummer 3. Die für a Die. Un hat mer meine Waff noch geknüpft? Scheiße. Ja, gut. Die hol ich mer wieder. Das is eine Luger. Pass auf, Uzi 9 Millimeter. Die hab ich schon mal. Ja, Mann, doch nur der Uzi. So, paar Schätze. Muni brauch ich. Da bin ich immer. Achtung! Mit Achtung! Der Spaß ist vorbei. Freunde, so gescheppert. Aha. Toll. So, ein paar Schätze, Munition. Meine Flinte hätt ich wieder ganz gern. Keine Muni mehr, geh weg da. Wo ist er? Bumm. Er wird gerottert. Wie ein Profi. So, da haben wir die goldene Tür. Da ist nur eine. Achtung! Und der goldene Key, da tut ja. Da bin ich schnell gegangen. Da musst du ewig suchen. Bei der, da kommen wir. Da war ich ja schon mal. Halt! Und stehen geblieben. Bumm. Jetzt werd ich wild. Da geht's schon aus, ey. Warte mal. Was ist denn da drüben? Ach so, war er da nicht. Die meint, dass ich zwo gesehen hätt. Ich glaub, ich spinn ein bissel. Und weiter geht's. Der Schlachterei. Der Typ mit den Pfandflaschen. Lästiger Kandidat. Oh, Vorsicht. Der Typ mit dem Pflaster. Trifft die ganz gut. Aber Freunde, das ist ein Krach, du. Ja. Dieses Schwein. Goldkey. Die Minigun. Die bleibt. Bei de MP40. Pass auf, mit dem do. Gut, die Dier, bewundert. Schau mal, wie schaut denn aus? Geht wieder aus, ey. So, was spricht der do? Tor 1, 2 oder 3? Wo is der Tank drin? Do war en Nazi drin. Scheiße. Diese dumme Sau. Der steckt ein bisschen mehr rein. So, do geht's oi, da is um. Möcht ich oi? Ich glaub, ich muss oi. Halt! Ja, halt, hab ich grad Zeit. Ich muss zum Ziel. Halt! Do geht's wieder uff. Gut, die Dier. Ach so, verstehe. Come on. Die Nummer. Okay, Mann. Bin geboten darin. Grad ein paar so Deppen. Die Flüchtlitten. So, das war die Plasma. Jetzt der Silver Key. Gut, die Dier. Do war ich hint. Ja gut, Achtung. Hinauf ins Glück. Ach so, der Ausgang, schön. Tatsächlich. Ja gut, scheiß drauf. Hinaus. Wenn ich zu weit. Also, warte mal. Do bin ich eben, oder? Ich Depp. Hätt ich schon gemeint. Wär ja fast einfach gewesen. Gut, ja. Secret. Ich glaub, wir lassen bleiben. Mein Geheimnis. So, der Gold Key. Das hat, ich kann wieder oi. Hinab ins Loch. Hat er gemeint. Da brauchst en Silver Key. Da is der Ausgang. Lob ich mir. Weesst du was? Okay. Irgendwann is mol an der Zeit zum Abtreten. Alarm! Einen Alarm braucht er nimmer. Alarm! Schutz! So, ich will wieder e bissel unübersichtlich. Da bei den Key. Verboten. Was ist verboten? So, den Key hab ich schon mal. Der Silver Key. Geht der Schlag auf Schlag. Ja, der arme Köter. Einfach zusammengebrochen. Ja, ja, so, was ist da los? Wer da? Niemand da. Da haben wir schon. Secret gelüftet. Aha, mitsamt Ausgang.